Purer Luxus hier oben auf einem Dachboden. Ansonsten hat man ja immer nur kümmelige Baracken oder Zelte oder gar nichts. Ich habe noch welche von dir, ne? Willkommen auf YouTube. Hallo. Geht jetzt nur kurz um die allgemeinen Sachen. Wir marschieren jetzt gleich kurz mit euch übers Gelände, zeigen euch, wo eure Spawns sind, wo in der ersten Mission die Waffenlager sind, die ihr verteidigen müsst, wo in der zweiten Mission die Bombe hin muss. Er wird euch gleich ein bisschen einweisen, was gleich alles Sache sein wird. Allgemeine Sachen, wie gesagt, Waffen sollten gekront sein, hoffentlich sitzt es auch. Jeder von euch gelbe Bändchen am Arm. Müsst ihr auch irgendwo rumfliegen, das Tape. Das ist euer Chef hier. Sind schon fertig. Wie gesagt, sollte irgendwer Vorlauf spielen, der anscheinend eine Stärkerwaffe hat oder sonst irgendwas nicht stimmen, dann sagt der Orga Bescheid. Dann alle mit euch im Westen rum. Wir kronen danach, kein Problem. Sollte sich irgendwer verletzen, einmal 8 ist Orga-Kanal, funkt einfach kurz durch, sagt Bescheid. Alles andere klärt ihr mit eurem Chef und der funkt dann weiter durch, sodass wir wissen, ob die Spiele gewonnen sind, ob wir entschieden haben oder sonst irgendwas passiert ist. Das war's zu den allgemeinen Regeln. Sollte halt irgendwer falsch spielen, keine Hits angeben oder so, dann sagt uns der Orga Bescheid. Ansonsten wünsche ich euch viel Spaß. Du machst weiter, ich gehe runter und dann marschieren wir gleich noch. Ich weiß nicht, ob ihr es schon wisst, aber das... Ruhe bitte! Also ich weiß nicht, ob ihr es schon wisst, aber das Spiel ist in 3 Teile eingeteilt. Das erste Spiel, da sind wir ein bisschen defensiv, weil wir müssen halt unsere 2 Waffenlager verteidigen. Ich habe ja auch Karten vorbereitet. Ich weiß jetzt nicht, ich glaube, es sind ein bisschen zu viele, dass wir alle am Tisch stehen und gucken, aber... Könnt ihr da was drauf erkennen? Ja, passt wohl. Also wie gesagt, wir starten hier. Ja, wir kriegen ja auch gleich eine Führung und dann im ersten Spiel müssen wir 2 Waffenlager beschützen, die sind hier ungefähr. Wir haben dann auch den Funkturm am E-Häuschen hier unten, müssen wir auch noch beschützen. Ja, die WTF, die kommen halt von da, hier ist so ungefähr die Grenze. Und das soll 1,5 Stunden gehen, die erste Mission. Also da in jedem Waffenlager steht so eine Mörserattrappe und so eine rote Spraydose. Das sollte auch nicht bewegt werden. Und die WTF muss halt den Mörser komplett rot einsprühen. Und das ist ein Waffenlager kaputt. Der Funkturm? Der Funkturm ist hier unten am E-Häuschen. Müssen die auch komplett rot ein? Nee, der Funkturm, da ist auch so ein rotes Teil dran, den muss man abschrauben und zum Parcours bringen. Ja, da hängt dann auch Werkzeug dran, dass man das macht. Auch am gegnerischen Funkturm, den habt ihr alle gesehen, als ihr reingekommen seid, der ist hier ungefähr da auf der Straße beim Eingang. Die Schüssel da. Müssen wir den auch platt machen? Oder? Ja, den können wir platt machen, dann ist deren Funk bis zu 45 Minuten gesperrt. Was der jetzt gemeint, ja? Ja, der richtige Funk, also das beeinflusst das Spiel schon. Okay. Deswegen wäre es schön, wenn sie den nicht einnehmen, dann haben wir immer noch so. Aber auf jeden Fall kriegen wir das nach 45 Minuten wieder oder wir holen es uns halt selber wieder. Der zweite Teil, der soll nahtlos an den ersten Teil anknüpfen. Da kriegen wir eine Bombe und die sollen wir hier in die Kirche bringen. Da ist auch ein Punkt markiert, da soll die dann hingelegt werden. Ja, wir sind auch der Bombe in der Kirche ist alles sehr schön. Nee, wir Trotzdem da bitte Bombe in die Kirche. Und dann ist alles schlecht mit ja? Die WTF haben das Problem nicht. Wir haben Seiten getauscht. Letztes Mal waren wir da auch. Ich glaube, dann mache ich mal einen Eingang mit. Ja, und ich glaube, die Bombe ist auf 2 Stunden eingestellt, aber das soll gleich nochmal irgendwie geklärt werden. Okay. Ja, das soll gleich nochmal geklärt werden, ob das wirklich 2 Stunden sein soll. Danach gibt es Mittagspause und dann gibt es den dritten Teil. Da wird ein Helikopter abgeschossen mit einer Artillerie und Munition. Wir haben die Munition, die Gegner haben die Artillerie. Wir wollen die Artillerie haben. Die müssen wir oben zum Akku bringen. Also wird hier unten beim gegnerischen Akku sein, müssen wir erbeuten, hoch zu uns bringen und dann auf deren Akku schießen. Dann haben wir gewonnen.
Kurz Frage zum, wie ist es mit Spawnen, Abwischen oder zurücklaufen, 10 Minuten warten oder wenigstens? Nee, Medic gibt es nicht, soweit ich weiß. 3 Leute, 5 Minuten am Spawn. Also ab 3, wenn 3 Leute da sind, 5 Minuten warten und dann... Nee, wenn einer da ist, Zeit anstellen und dann musst du so lange warten, bis du zu dritt sind. Hier. Da unten. Gut, dann gehen wir immer zusammen. Wir haben den Spawn 2, den können wir auch holen, ne? Ja, den Spawn 2, wenn wir es schaffen, den Waffenlager zu halten, dann kriegen wir hier noch einen zweiten Spawn. Also das erste Game haben wir nur einen Spawn. Ja. Okay. Und den zweiten, den können wir halt kriegen, das wäre auch nicht schlecht. Dann haben wir direkt am Punkt. Können wir jetzt direkt am Anfang schon kriegen? Nee, erst im zweiten. Meine ich doch, meine ich. Ja, ja. Fürs erste Spiel. Achso, ja, dann noch über mich. Mich kann man halt gefangen nehmen. Ja. Wir dich auch? Nein. Das ist so schön. Nein, kein Geld, aber Punkte, weil es wird mit einem Punktesystem gespielt. Und dann wird halt gesehen, wer gewonnen hat oder nicht. Und ich bringe halt Zusatzpunkte. Dann können wir von den anderen auch welche gefangen nehmen. Ja, die haben auch einen Anführer. Hier hängen auch überall Propagandaplakate auf und Steckbriefe. Voll gut. Ja. Wie wirst du abgetroffen und dann oder Ja, wenn ich getroffen bin, darfst du muss ich... schießen? Ja, ich darf schießen. Ich kann Gehst ganz... nicht zurück zum Spawn, wenn du getroffen bist? Oder? Nee, wenn ich getroffen bin, muss ich halt da stehen. Und dann können sie mich gefangen nehmen. Oder einer von uns? Oder ihr sagt einfach, hey komm, bist wieder da. Und dann kann ich nochmal weiterspielen. Okay. Aber wenn nicht, dann stehe ich halt da. Darf man Tunnel Spawn. Selber der eigene Spawn. Ja. Also, ich mache ein heftiges Schuh-Update. Das ist das erste, wenn du mal sagst. bestimmt Fahrzeug. Wir kriegen Schafe. Wir kriegen ja auch gleich Brennt ist alles besser. Gibt es sonst noch irgendwelche Fragen? Punkt. Welche Kanäle haben wir? P7. Ihr könnt wegen mir auch 5 und 6 aufrufen. Ja, 5 und 6 auch. Bitte alle auf PTT. Ich hab gerne Deswegen ja, der wird dann Ja, das wollte ich gleich machen. Ich glaube, wir bleiben mal Hauptschreiber. Genau, weil Immer diese kamerascheuen Menschen. wir gehen dann eben übers Gelände. Ich habe da Karten mitnehmen. Alles mitnehmen oder? Ja, also alles, was ihr im Spiel braucht, nimmt am besten schon mal mit. Dann, Okay. Das ist die falsche Seite. Kein Filmmaterial verschwenden.
Nee, jetzt gerade nicht, Mann. Nee, in deiner Waffe? Nee, gar nichts mehr. Deswegen filme ich ja. Ja. Jo. Naja. Ziel vorbei! Aber es sieht wenigstens noch cool aus. Was? Bam! So ein Feuerball, Junge!
Du bleibst, du bist Sniper. Du bleibst. Komm, nach. Ganz einfach. Alle Mann nach oben. Deckung, einer läuft. Scheiße, ey. Ja! Ja. Was denn? Wollt ihr hin? Ach gut. Aber ist doch da unten, oder? Nee, hier oben. Da bin ich hier. Mach nicht vergessen. Haben wir die Rakete noch? Hinten ein gelber. Komm, schmeiß das Ding rein. Entdeckt. Wir wurden entdeckt. Kannst du überfallen lassen? Ja, das geht. Hast du? So, das wollte ich mal auf Kamera haben. Geil! Hey! Okay, jetzt mal für uns. Ja. Hey, Tier! Wolltest du raushelfen? Au! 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 Das war so geil. Weil die total überrascht waren, weißt du? Hey Leute, geile Aktion. Die wussten dann noch was zu tun. Hinter mir, ne? Willkommen auf YouTube! Hallo! Also. Scheiße! Das war mal ein Sandsackball. Schnell rüber, wir haben hier null Deckung. Ich sehe nichts. Ich merke nur, dass sie irgendwie Hitze werden. Sitzen die? Ich habe mich dagegen gelehnt und ich dachte, das hält. Scheiße. Fuck. Los, Jungs. Noch rüber, rüber, rüber.
Komm. Hit! Rutsch mal dahinter das Fenster rein, dass wir vorrücken können. Einfach in das Fenster reinhalten. Ja, hol die ran auf jeden Fall.
halt so. Ja. Wo kommt der denn nur hin? Geh du vor. Runter, runter, runter. Jungs, wir stürmen das jetzt. Ey Jungs, Akku linke Ecke! Keine Ahnung, wo er steht, bei der Kiemen gibt es eine. Irgendwie weg, aber naja. Wir verschaffen euch ja noch einen kleinen Vorteil, weil das hat irgendwie nicht festgefahren ist. Marco, sag mal, wie viele Feuerlinie an? Ja. Erstmal schnellstmöglich zur Bombe. Ah, verdammt. Nagel. Sonst haben die gleich wieder alles von uns eingenommen. Nein. Also hinter dir, hinter dir! Seitenkopfverstärkung. Von wem? Hier da vorne, 2, 3 Stück. Was? 2, 3 Stück haben doch hier gerade angerannt, oder Für nicht? uns oder nicht? Müssen zu uns gehören. Die haben ja nicht geschossen. Da vorne. Rot? Nein.
Rechts hinterm Ball. Ja, gelb. Alter Schwede. Was tut der Bombe? Verstärkung ist super. Bombe noch nicht. Wir werden gerade richtig groß angegriffen. Ach toll. Heiliger Wimbam. Boah, die schießen hier. Alter, komm du? Nein. Schon gedacht. Oh, ist mein Gelber. Den hab ich angeschaut. Der erste Ding ist ein Gelb. Runter mit dem Kopf. Komm Markus, auch noch ein paar Mal drauf. Ich mach hier einen Bauchtanz für dich. Das ist der Wähler. Die Videos sind so geil, ne? Ohne Witz. Ich mach mich wieder zum Affen für YouTube. Alles für die Unterhaltung. Für Paddy, für Eistee. Um Gottes Willen! Um Gottes Willen! Zivilisten! Illegal! Flieh, bitte löscht das Video! Flieh! Ich hoffe, Flieh löscht das Video. Da war ein Passant drauf. Grüße Eistee, den Paddy, den Flieh und Corpus und Mike Delta. Hallo! Grüß noch schnell wegen los! Ich grüße alle. Hast du keine Freunde? Dann grüß imaginäre Freunde. Ich grüße Hans, den Dieter und den Wolf.